Die hier zu erwerbende gut gepflegte Zweizimmerwohnung befindet sich in Berlin-Lichtenrade. 1972 wurde das Appartementhaus erbaut. Die Wohnung verfügt über ein Badezimmer, ein Schlafzimmer und einen Balkon. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Die Etagenwohnung umfasst eine Wohnfläche von ca. 65 Quadratmetern. Der Kaufpreis der Immobilie beläuft sich auf 99.800 €. JHO Immobilien beantwortet gerne Ihre Fragen.